. . . . . . . . . Ich hab dich vermisst, mein Baby. Wie geht's dir? Ich ruf dich an, sobald's bei mir wieder geht, okay? Ciao, Brüder. Schmeckt mich, ja, Pussy? Buongiorno. Guck mal. La donna. Komm, Eva. Mein Baby. Ja, du bist ja wunderschön, du findest ja aus wie eine Göttin, wie eine Sexgöttin. Tüs mich. Ah. Mmh, hm, hm. Ich hab dich vermisst. Bist du ne Angst, der Mühre ausziehen? Ich dich auch, ja. Ich danke ganz herzlich. Ich mach' den Tor stellen. Oh, du bist aufs Bett. Das, weißt du... Ah, ja. Das sagst du noch. Das Wikingerfell. Ha? Grüezi? Ja. Wow. Sag mal. Was macht die Mama da? Ich hab' nicht gewusst, dass du das mitbringst. Oh, ja. So und zwar. Hm. Du runter damit. Runde. Du musst schon raufkommen. Nein! Du musst zu mir runterkommen. So und zwar. Du runter damit. Runde. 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 Aber jetzt trink mal nicht du mal. Haha. Hast du gewusst, dass man nach vort kann Mundgeruch gekriegt? Nein. Noch wird der Sehling Haesch Meyer. Hmmm.